Mit 75 mm und einer Offenblende von f1.2 schafft Viltrox ein bisher konkurrenzloses Autofokusobjektiv in seiner Preisklasse. Und was das neue Objektiv hier kann und ob es das Richtige für dich ist, klären wir in diesem Video. Viltrox hat sich für das erste Objektiv ihrer neuen Pro-Level-Serie stark an dem beliebten Design und Bedienkonzept von Fujifilm orientiert. Ohne ein Branding könnte man fast meinen, dass man hier ein Original Fujifilm-Objektiv in der Hand hält. Es ist komplett aus Metall gefertigt und mit einem matten schwarzen Finish überzogen. Die Haptik kommt dem, was wir sonst an unseren Fujis schrauben, schon sehr nahe und auch der Autofokus-Switch sowie Blendenring sind an dem gewohnten Platz. Zwischen Blenden- und Fokusring finden wir auch den neuen Schriftzug Pro, mehr dazu aber gleich. Beide Ringe funktionieren übrigens mit einer elektronischen Verstellung oder auch by Wire. Sprich, sowohl Blendenöffnung als auch der Fokus sind nur verstellbar, wenn das Objektiv an einer Kamera mit Strom versorgt wird. Wer an dieser Stelle also gerne manuell fokussiert, muss hier auf eine Skala verzichten und von nah auf fern auch ordentlich kurbeln. Das Objektiv ist komplett wettergeschützt, sprich es ist an allen beweglichen bzw. offenen Stellen mit Dichtungsringen versehen. Was beim Anblick von außen noch auffällt, ist der USB-C-Anschluss im Bajonett, mit dem wir das Objektiv auf die aktuellste Firmware updaten können. Was dieses und vermutlich auch alle zukünftigen Objektive der Pro-Serie so besonders macht, ist die große Blendenöffnung von 1.2. Es gibt in dieser Preisklasse und in diesem Brennweitenbereich tatsächlich kein anderes Objektiv mit Autofokus auf dem Markt. Aber hat es den Titel Pro nur damit überhaupt verdient? Naja, Viltrox hat dieses Objektiv nicht umsonst für Fujifilm-Kameras entwickelt. Die große Offenblende vergibt einem Bild einen sehr weichen, einzigartigen Look mit einem cremigen Bokeh. Man sollte hier zwar nicht mit der Erwartung an ein optisch perfektes Bild rangehen, allerdings hat Viltrox es geschafft, einen guten Mittelweg zwischen analogem Look und einer digitalen, modernen Schärfe zu finden. Gerade wenn man ein paar Blendenstufen abblendet, gewinnt man schnell wieder an Schärfe, Kontrast und Klarheit. Eine so große Offenblende ist allerdings auch eine große Herausforderung für den Autofokus. So können wir froh sein, dass Viltrox beim UVP von nur 599 € überhaupt einen Autofokus verbaut hat, allerdings kommt dieser STM-Motor auch schnell an seine Grenzen. Beim normalen Fotografieren im Porträtbereich hält er zwar in den meisten Situationen mit, sobald sich das Objekt schnell bewegt oder man mit höherer Serienbildgeschwindigkeit fotografiert, lässt die Verlässlichkeit des Autofokus dann aber doch nach. Wie gesagt, bei dem Preis ist es vollkommen klar, dass das Objektiv nicht für Sportfotografie gedacht ist und dementsprechend ist es auch gar nicht unser Anspruch. Die Naheinstellgrenze liegt bei dem neuen Viltrox 75 mm Blende 1.2 übrigens bei 88 cm, was bei dieser Offenblende für eine extrem gute Freistellung sorgt. Mit dem neuen 75 mm zeigt Viltrox mal wieder, dass man günstige Objektive nicht unterschätzen sollte. Gerade Fuji-Porträtfotografen haben hiermit die Möglichkeit, ihr Objektivportfolio mit einem neuen, einmaligen Look zu erweitern, sowohl was die Brennweite als auch den Bildstil angeht. Welche Brennweite nutzt ihr am liebsten für Porträts? Seht ihr es genauso wie wir als wirklich gute und vor allem preiswerte Alternative? Schreibt es uns gerne mal unten in die Kommentare. Vergesst nicht, das Video zu bewerten und unseren Kanal zu abonnieren. Ach ja, aktiviert auch ruhig mal die Glocke, dann verpasst ihr auf jeden Fall keine neuen Videos und Livestreams. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dahin. Wir würden das Objektiv an der X-T5 verwenden. Dazu haben wir auch ein Video. Schaut am besten mal vorbei.